Leute, hört ihr das auch? Es klingt wie ein Sturm, aber nicht wie ein normaler Sturm, sondern wie ein Schneesturm! Oh nein! Oh, ich gerate in Panik! Was ist, wenn es dieser Blizzard ist, von dem die ganzen Leute sprechen und die Polarkälte kommt? Oh, das macht mir ganz schön zu schaffen. Oh nein. Er wird toller. Oh. Leute, verlasst niemals das Haus. Und lasst die Fenster zu. Ich weiß, Lüften ist wichtig. Aber ihr werdet uns einfrieren. Und das wollen wir nicht. Dann müsst ihr einfach die Heizung anmachen. Und wenn es immer noch nicht reicht, lasst euch Fußbodenheizung reinmachen. So. Fertig! Oh, Leute, ich habe keine Ahnung, was ich jetzt machen soll. Ihr müsst mir helfen. Oh mein Gott. Was ist, wenn er die Fenster einschlägt und alles so reinkommt? Und dann friere ich ein und wache nie wieder auf. Das wäre das Ende für mich. Oh nein. Oh. Die Bäume werden schon umgeschlagen. Alles wird überfüllt Schnee. Zentimeterweise. Bald ist unsere Erde nicht mehr grün und blau, sondern weiß. Oh nein, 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 nein. Leute, ich bin am Verzweifeln. Bitte helft mir. Unsere Erde soll grün bleiben. Also hoffen wir mal das Beste. Oh. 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 Tschüss. Oh.